Der Panther von Rainer Maria Rilke Im Jardin des Plantes, Paris Sein Blick ist vom vorübergehenden Stäbe So müde geworden, Dass er nichts mehr hält Ihm ist, als ob es tausend Stäbe gebe Und hinter tausend Stäben Keine Welt Der weiche Gang geschmeidig starker Schritte Der sich im allerkleinsten Kreise dreht Ist wie ein Tanz von Kraft um eine Mitte In der betäubt ein großer Wille steht Nur manchmal schiebt der Vorhang der Pupille sich lautlos auf Dann geht ein Bild hinein Geht durch der Gläder angespannte Stille Und hört im Herzen Auf zu sein